Ja, wo ist die? Imzeit Ah, die spielt Wayne Salah, deswegen hat sie es soft gelassen, Bennett Main Oh nein! Wo ist Richard denn? Ich bin tot Ich bin am Arsch Richard ist hinter dem Fireplace Richard ist Fireplace Okay Die sind mit dem Mira, die Warn ist aufgesprengt, Nico Warte Geht auf, geht auf Ja Wer smoke denn? Boah Der Jekyll hat die Der Jekyll hat die Super, nice smoke, dude Au, Clash ist hier im Wein Ey, da war Clash, Maestro, Blende Der Clash müsste weg machen, sonst f*** die mich Oh, einer Closed hier Komm, Nico Niko Werde tot? Maestro, auf ping Ah, ich werde gespottet Ja So Er ist hinter den Barrels Ich geh zu Niko Rente Ja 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 Ich bin durch F*** mich Einer ist durch Nein Oh, Clash kommt zu mir Fuck, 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 fuck Vielleicht kann ich mich machen Oh, er ist down Nur noch Clash Clash schiebt mir auf Ja Nice Alter, die Smoke hat mich so gebummst Die war so dumm Ja Er hat die einfach angeworfen Deine Vision genommen, oder was? Ja, ja, ich will, ich push rum Es ging in der Smoke Die Smoke Die hat sich so raucht I got you, Homie Das, Leute, die werfen die Smoke, weil sie eine haben Nicht weil sie sie nutzen Ja, ja, ja Das ist so Erstmal alle Granaten los, ne Ja, Smoke, muss sie nutzen Das ist so typisch Die geht aus, keine Ahnung, ist egal Typisch ich Muss ich nicht wissen Typisch ich Haben ist besser als brauchen Was müssen brauchen? Haben ist besser als brauchen Äh, können wir irgendwas um Hedges aufzumachen, oder so? All, die werden bestimmt Schock jetzt spielen Was? Ich hab doch drei Schüsse Junge Drei Schüsse der Hedges auf Junge, wie willst du eine Reinforcer Hedges aufmachen? Hedges Reinforcer Hedges sagen sollen Du hast Hedges gesagt Junge, das kann man sich ja wohl denken Das kann man sagen Junge Wir brauchen nicht noch ein Glas für Hedges Wer ist dieser Denken, hallo? Ich hab gesagt, mein Hirn ist Matsche Hab den ganzen Tag gearbeitet Hab ich schon von Anfang an gesagt Drei Schüsse, das Ding ist auf Junge Naja, gut, klar Slash kann keine Hedges eröffnen Alles gut, ich hab Nails Alles gut Und so, wenn ich mit dem Auto zum Markieren bin Der sagt mir Drei Strom ist das Ding drin Das sagt Dima immer Dima sagt das immer Keine Sorgen Ich brauch gerne eine Antwort Ich hab Nails Das sagst du jedes Mal Oh Backe Ja, ich bin falsch gespawnt Ah, doch nicht Okay Boop Hätten wir gegen Angst gemacht Boop Tony denkt sich grad Oh Mann Alter Junge, ich muss fast gespawnt Pick up Immer noch drauf Immer noch drauf Geh rein, halt den Doorway Ich komm hinter dir her Geh jetzt rein Okay Weiß doch nicht, warum wir das vorstehen Oh zu viel Mal gucken Der wendet Oh, der ist ja bei Der wendet ist ja bei dir onside Ja Der wendet ist doch Der wendet ist doch Push mich, push mich Auf mir Der wendet ist auf mir Ich hab noch eine Nate Nico, geh weg Nico, nein, nein Ich hab die Schilder hier im Spiel Warum fährst du dein Schild ein? Digga, ich wollt die knifen Aber ich wollt vorher noch ein paar Kugeln dodgen Aber ich hab die denn hier im Spiel Komm Diffuser, komm onside Oh my god Nicht wie letztes Mal ey Nein, plenty ja Die ist alles gesaved Und nur Musst du in die Rotation Wow Nice Damit hab ich auch nicht gerechnet Ich war kein Doppelagent Ich war ein Vierfachagent Dann rapp mal ruhig Du skilst doch nicht Marvin Mach mal ruhig Ich hab einen gekillt Marvin Das ist ein Clip wert Warte, ich kill noch einen Guck, ich hab noch einen gekillt Marvin Die toxischen beiden Franzosen hab ich gekillt Danke Wenn du jetzt geredet hast Ich dürfte ich den Geredet nicht verwenden Ich schneid mich doch aus Geht doch nicht Hier ist ein Smocke Einer down Ich vergaß Alles lass ihn, lass ihn, lass ihn Guck mal, ich hab noch einen gekillt Ah, tot Klatsch doch Komm doch, komm doch Klatsch doch Komm Knife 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 Oh One Finish Dicker Mann, ist nicht mehr tot Okay Was ist das denn? Den hast du, Janis Das ist nur ein 3 Speed gegen dich Äh, 1 Speed Was ist das denn? Er läuft weg Dicker ist, ist der fett Der Diffuser hat been secured Oh Oh mein Gott, ich glaub er hat's Ich glaub jetzt, wie man ihn pranken kann Oh, ich brüffel Hahahaha Das sieht so blöd aus Nein, Janis bleibt unter der Ecke Wird schon so lachen, wenn du den Stern würdest, aber so Junge, er hat 8 HP, er ist ein Watchshot Wir drücken Guck mal, wenn er gleich defuse Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott Ja, er schaff's nicht mehr Knife ihn Guck mal, wie das nach Himbuktu fliegt, wenn man das hier aufdingst Mach mal das auch kaputt Ey, mach mal auch kaputt Julianos Guck mal, wie hoch das dann fliegt, ey Junge, man lebt nur einmal Wird sich ein Ding Fassig auf dem New Böck Au, au, au Wardens Klo Warden, Red, Warden, Red Warden White, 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 hast du hinter dir links? Ja, links Hier ist keiner, chill, chill den Eichel Ach, meine Drohne, hab ich zuerst getroffen Ja, mein Aim ist doch zu scheiße, Mann Ja, das wär ein Fröser und wir, ah Der Warden hat 50, oh Die, down? Das kann er mal haben Freezer's clean Okay Freezer's clean Lauf den Freezer rein, oder so Brennt einfach, dicker Ja Sieben Schuss reicht, ey Sieben Schuss reichen wir Green Hell, wired travailler Okay, hinter euch wenn er war rekt das nicht nein der bandit ist loading die drei twitches ist der tod es ist bei mir genau bei der bombe ich hab mir richtig erschrocken die haben frost traps leute passen warum sitzt julian julian ja da rennt gleich einer raus amk du musst ihn dafür machen wir noch mal noch mehr da hinten an die türen beim back hier wenn du hier in den scheiß nein nein ich schreibe ich schreibe ich schreibe bei dem ja dann könnt ihr da weg schießen hör mal noch nie was deutscheres gesehen die haben ne party mit blackbeard kommt irgendwer die mal kommen party mit blackbeard party machen jackl hat die exposed jungs mal gucken was er macht die musik hier nicht ausmachen ja lass die anjubeln die musik kommt ihr jetzt her ach baby abimaxel scheiße alter schwebe der party boomer was warum hab ich denn Oh, this is you crazy mother